Darstellung meiner Existenz für euch schon provokant? Deutschland, du bist vieles, aber ganz bestimmt nicht mein Land. Das ist der Staat eigentlich so, aber das alles ist halt so quasi nur so ein Mittel zum Zweck. Do you have a safe space? Es fällt mir nur hier auf, weil die meisten, die hier sind, wissen immer noch nicht so, okay, ich bin ja in Deutschland, aber ich habe diese Wurzeln. And if not, do you think that it is possible to create it? Also in dem Sinne ist das Theater ja die Zuflucht. This is the story of an incredible theater project. Du hast eine Zukunft. Da kann ich endlich mal raus aus meinem eigenen Leben gehen. Also bereue nicht, dass du bereust und bereue nicht, was du bereust. A group of young actors create a show that will break all your expectations, and the only rule they use is do what you want. Before we dive into the episode, I would like to talk to you about something. We have been creating Meet the Good Ones for almost 3 years now. It all started with the wish to spread good, to tell the stories of all the good ones out there and to show that there is at least as much good as there is bad in the world. Making these episodes take a lot of time and energy. We are a small team and we invest everything we can into it. But the thing is, we are slowly running out of budget, and in order to keep on creating episodes, we need your help. We are looking for sponsors and Patreons that will support us and enable us to continue creating this channel for you. If you want to be one or help us find them, please contact us here and be a part of this important project. Thank you. And now, back to the episode. Ich bin ganz klar damals geflüchtet von meinen Kreisen. Ich war zwar kein krimineller Drogenkerl oder sonst was, aber ich war dieser typische Mensch, der so voll auf die Fresse, weißt du, wenn es um Verprügeln geht, wenn es um Ohrfeigen verteilen geht oder sonst was. This is Muhammad El Iraqi. You may know him from the film Aina Sahund. In the last year, I got to accompany him and his brother Hussein and document the creation of a theater play they created with a theater group. It is called A Safe Haven. Im Grunde genommen basiert eigentlich die ganze Arbeit hier eigentlich auf Ideen. Jemand, der Bock hat, etwas zu machen, jemand, der Bock hat, etwas zu erzählen, kann es in dem Falle tun. Und wir zusammen verpacken es ja quasi in einer Geschichte. The actors, a group of students ranging from 13 to 26-year-old, meet once a week in the Heimathafen, the home port, one of the well-known theaters in Neukölln, the immigrant quarter in Berlin. They talk about their thoughts and experiences, work on them, and bring them to the stage. Ich habe Angst. Mama, du sagst, du kannst nicht gerade. Renne immer weiter, bis ich irgendjemand habe, der sagt, sorry, der Staat bindet mir die Hände. Hier soll man nur reden, doch ihre Blicke sprachen Bände. Für mich persönlich ist es auf jeden Fall wichtig, weil alle denken immer, ich bin ein Mädchen, nur weil ich lange Haare habe so. Und oft werde ich darüber wütend oder traurig. Und das ist halt jetzt toll, das auf die Bühne bringen zu können, um damit klarzukommen auch. Ja. Aber lange Haare sind doch eindeutig ein Symbol der... Their challenge is to use the time they spend together and create a real and authentic theater show that will be performed 6 times at the end of the school year. They may seem like a normal theater group, but the thing that makes them stand out is that their work is guided with a special principle. Also man ist nicht so strikt Schule, man ist nicht so, okay, das ist Schule, das und das muss verfolgt werden, das ist der Arbeitsplan. Nein, hier ist es wirklich so, jeder Mensch ist individuell und jeder Mensch entscheidet selber, was er performen oder zeigen möchte. I told you about Michael Plattener veto principle in a previous episode. Here, we can actually see how it works. An erster Stelle arbeiten wir ja immer nach dem Veto-Prinzip. Der Veto-Prinzip wir arbeiten mit Kärtchen auf dem Boden. The idea is simple. We all have to stay true to ourselves, to be authentic. Everyone has the right to say no without even explaining, and the group should be able to accommodate it. Wie macht man das? Ich glaube halt, indem du sagst, solange ich vor meinem Spiegelbild stehe und weiß, ich war gerade und ich weiß, mein Herz ist rein geblieben und ich habe nichts Falsches gemacht, dürfen die Menschen von dir denken, was sie wollen. Also man wird ja nicht gezwungen, alles zu machen, was man machen soll. Und dadurch ist alles, was man macht, ja freiwillig irgendwie. Murmeln,
Murmeln, murmeln. In order for it to work, the Vito principle provides 7 instruments, or jokers if you will, that help them communicate and understand each other. Was ist dein Lieblingsinstrument in der Vito-Prinzip? Freiheit, ich würde sagen Freiheit. Wir reden immer von der Freiheit in einem gewissen Rahmen. Wir müssen am Ende ein Theaterstück haben. Und wenn man es zum Beispiel nicht möchte, da kann man sagen, okay, ich gehe raus, komplett aus der Gruppe und niemand würde irgendwas vorwerfen. Aber unser Rahmen, ja, unsere Freiheit geht bis, okay, wir müssen am Ende ein Theaterstück liefern. Du entscheidest selbst, was du machst und ob du es machst. Und wenn du etwas machen willst oder nicht machen willst, hast du einfach im Hinterkopf, okay, du hast das Vetorecht. Und weil du dieses Gewissen hast, arbeitest du einfach viel einfacher und mit mehr Spaß. Bruder, bist ein Schlauer, ja. Ja, EBBR, 10. Klasse habe ich schon mal gemacht. Hast du abgebrochen? Nein, die haben mich rausgeworfen. Ja, passiert. Aber du hast ja 5 Kinder. Für mich, dass natürlich die letzten 20 Jahre offensichtlich ist, was das macht, einem Menschen zu sagen, du darfst deine Grenzen schützen und du darfst natürlich genau das einbringen und genau deine Prozesse auch selber steuern, wo du hin willst. The safe space that is created allows them to go deep and explore themselves and their environment. Wie soll ich das denn schaffen? Bruder, Wallah, lieber rede ich mit einem Esel, als ich mit dir rede. Dann treffe ich mich mit einem Freund, rede über meine Probleme, wo er über seine Probleme redet, die mich gar nicht interessieren, weil ich habe selber zu Hause Probleme. Wie soll ich mir deine Probleme anhören, wenn meine nicht fertig sind? In the year that I've spent with them, I've seen them invest themselves, work hard, learn, improve and perfect their craft. Es gibt ja so ein komisches Misstrauen, so nach dem Motto, wenn alle machen dürfen, was sie wollen, dass dann niemand mehr was machen würde. Habe ich noch nie erlebt. Also ich glaube, alle Menschen wollen was machen und wollen wertvoller Teil einer Gemeinschaft sein und sich mit ihren Sachen einbringen. Und diese ganze Arbeit zeigt ja, dass das so ist. Every one of us needs a safe space in order to grow. Momo found it in the theater, and now, with the help of his brother and the Vito principle, he creates this space for many others. The story of this theater group is so beautiful that I'm planning to make a long-form film about them. But until then, I would love to leave you with a question. Could it be that the problems in our school system are not the teachers or the pupils or budget, but the system itself? Because if it is, I think that the Vito principle has everything we need in order to fix that. If you want to learn more, I left everything you need to know in the description. I would like to thank you for watching. Don't forget to press the like button and subscribe, and until we meet again, look for the good ones. Maike Platt was a teacher that realized she can't stand in class and do what is expected of her. She wanted to find a way to get her students to want to learn, and she did. If you liked this episode, go check out this one next. There we get to meet Maike and hear her incredible story.